An der Großwetterlage ändert sich wenig und so bleibt es bei uns wechselhaft und sehr mild. Heute Nacht gibt es im Norden zunächst noch Schauer und einzelne Gewitter, im Südosten zum Teil klar und trocken. Dazwischen regnet es gebietsweise, vor allem im Südwesten, kräftig. Morgen in einem Streifen vom Südwesten bis in die Mitte teilweise kräftiger Regen. Im Norden und Nordwesten mehr Wolken als Sonne, aber meist trocken. Im Südosten erst freundlich, später dort wolkiger und gegen Abend mancherorts nass. Unter Regenwolken heute nach bis 12 Grad, in den südöstlichen Tälern wieder nur niedrige einstellige Werte. Morgen in der Eifel bis 11, im Südosten bei Föhn bis 22 Grad. Am Dienstag erwartet uns wechselhaftes und kühleres Wetter. In den folgenden Tagen ist es im Osten und Süden zeitweise freundlich, sonst weiter unbeständig und zum Teil windig.